Ja. Kehre zurück zu Jeremia. Ja, sicher, jetzt noch net. Bissel was hammer da schon noch zu tun. That should help warm things up. Cool. Wie optimistisch dass er wieder is. Das gefällt mir. Will, du bist mir richtig sympathisch worden, wirklich. So, da hammer ein bissel was einergehaut. Den Stoff werden wir umbauen. Und zwar, der muss da irgendwo sein. Da. Aktionen zerlegen. Geil. Ah, da sind wir voll, schau. Und vor allem müssen wir uns wirklich überlegen, was wir mitnehmen. Can't feel my hands. Never been so hungry in my life. Echt? Hast du schon wieder Hunger? Naja. Mein Guter. Warte mal. Ja, und wie stehst du jetzt wieder auf? So. Mal irgendwas dabei? Das da. Essen. Gut. Warte mal, jetzt nehmen wir mal ein Buch. Achso. Wir sind noch immer überladen. Ich nehme jetzt einmal an, nur mit die Bücher. Warte mal. Jetzt möchte ich was wissen. Tagebuch. Nebenstory, finde Ernte, Hagebutten. Brennstoff hinzufügen. Wie lang? 2 Stunden. Aber da sind nur die Bücher. Egal. Mei. Scheiße, jetzt hab ich mir irgendwas ausgezogen. Klar. Bua, du bist ein fester Too much stuff to carry. Trottel. Ja, Bua. Ich weiß, aber du brauchst a Hosen, weil sonst. Was brauchen wir jetzt für die Schuhe zum Reparieren? Getrocknetes Leder, okay. Haben wir nicht? Da irgendwas dabei gehabt? Boah, da draußen geht der Wind. Den Hammer möcht ich unbedingt mitnehmen. Wir lassen die Sturmlaterne da. Das ist einmal so weit geheilt. Nix. Uh, wir müssen uns eh schon tummeln. Bevor uns die Nächte da wieder einen Strich durch die Rechnung machen. I'm not sure I can carry much more. Ansonsten müssen wir da übernachten, an der Stelle. Das werden wir auch machen. Und bevor wir zum Jeremias zurückmarschieren, müssen wir einiges reparieren. Einiges. Warte mal. 5 Kilo. Jetzt schau ich nur grad. Die werden aber besser benannt, gell? Egal, wir müssen es einmal anziehen. Koste es, was es wolle. Wird das wieder so eine eigenartige Nacht? Metall. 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 Scheiße. Mit irgendwas muss man den Ofen befeuern. 4 Stunden. Garn. Falsch. Feels like night is coming. Du hast keinen Durst. 10 Stunden. Boah. So cold. Ich weiß, mein Freund, ich weiß. So. Trinken. Also dieses Geräusper, das hat mir jetzt gesagt, dass er richtig glücklich is. Wie viel Kilo haben wir auf der Waage? Viel zu viel. Mir werden jetzt trotzdem noch mal einimarschieren. Aha. Das Spiel macht mehr Geräusche als wie mein Magen. Passt. Aber ich glaub wohl, momentan brauchen wir die Waffen. Sag einmal, wie viel Hunger hat denn der Mensch? Kann man da vielleicht? Darin können wir Feuer machen. Also können wir's uns da auch gemütlich machen, im Notfall. Aha, leer, leer, leer. That'll come in handy. Junge, du bist ein richtiger glücklicher Pilz. Um nicht zu sagen, ein Peter-Pilz. Aha. Wir müssen da später wieder her. Na, schlaft ihr sehr bequem? Wir müssen uns erheben. Wir können nicht länger tatenlos zusehen, wie die Ressourcenunternehmen unsere geliebte Insel ausbeuten. Wenn euch etwas an der Rettung von Großer Bär liegt, kommt zur alten Hütte am Rande des Provinzparks von Rätselsee. Die Mobilfunkabdeckung hier ist unzureichend, daher benutzen wir das Turnschuhnetzwerk. Und vergesst nicht, sie beobachten uns. Vertraut also lieber niemandem. Der hat schun widder en Durscht, schau. Beil müssen mer aa schärfen. Also wir haben genug zu tun, bevor wir zum Jeremia zurückkehren. Weil sonst is da nix. Da haben wir aa schun alles auseinandergenommen, beziehungsweise durchgeschaut. Da is es nix. Da haben wir aa schun einigeschaut. Leer, leer, leer. Aber wart einmal. Können wir in der Schmiede nicht noch irgendwas herstellen? Einen können wir riskieren. That should help warm things up. Okay. Ah, das dauert, bis der oben is auf Temperatur, okay. Aber 150 Grad, okay, ja, sicher. 150 Grad is aa kein Schiss. Herrlich. Uah. Hä, wieso hab ich da noch net einegeschaut? That'll come in handy. Geil. Jetzt wird's interessant. So, komm her, komm her, komm her. Oh, schade. Briarhaus, okay. Ah, mit Schienenaufsatz, okay. Ui.